Starten wir rein mit den YouTube-Updates. Kommentare pausieren wurde am 7. Dezember gelauncht. Soll heißen, bereits geschriebene Kommentare bleiben erhalten, neue Kommentare können nicht hinzugefügt werden. Ist ein Feature, was ich mir denke, hätte man sinnvoll nutzen können, als es die Trending-Page auf YouTube noch gab. Ne? Da war es dann so, wenn man als Creator auf der Trending-Page stand, kam immer so ein Schwall von, ich sage jetzt mal, qualitativ nicht ganz so hochwertigen Kommentaren. Da hätte man die gerne zumachen können. Ne? Hier ist es dann allerdings so, ja, Trending gibt es nicht mehr. Das heißt, ich sehe aktuell keinen Nutzen für diese Funktion. Könnt mir aber gerne mal in die Kommentare schreiben, ob ihr da etwas im Sinn habt. Und ja, lasst uns mal gerne dazu austauschen. Memberships. Wir hatten es schon über die letzten Wochen, Monate angeteasert. Membership Early Access, das heißt, eure Videos sind zuerst für Member verfügbar, ist jetzt am 7. Dezember, stimmt nicht, am 6. Dezember gelauncht für alle. Soll heißen, wenn ihr Mitgliedschaften auf eurem Kanal aktiviert habt, könnt ihr jetzt praktisch da, wo ihr euer Video plant, um von nicht gelistet auf öffentlich zu gehen, könnt ihr jetzt auswählen, dass es zuerst Member sehen und dann irgendwann öffentlich wird. Ist, glaube ich, eine ganz gute Sache. Ja, kann man sich eigentlich nicht darüber beschweren. Machen wir weiter mit Memberships. Die 10 Free Memberships, die man als Creator rausgeben kann, sind am 7. Dezember gelauncht worden, daher die 7. Und allerdings gibt es aktuell einen Bug. Das heißt, Brand-Accounts können keine Mitgliedschaften rausgeben. Das ist sehr, sehr nervig. Es ist ein Known Issue, das heißt, YouTube weiß darüber bereits Bescheid. Es wird an einer Lösung gearbeitet und es soll wohl innerhalb eines Monats gelöst werden. Es bleibt spannend, denn als Brand-Account kann ich ja auch nach, ich sag's mal, einem Jahr, 1,5 Jahren keine Mitgliedschaften empfangen. Schwierige Geschichte, gut. Ne? Aber lasst uns mal weitermachen mit einem Teaser für unsere YouTube-Streamer. Und ich glaube, das ist etwas, was wirklich interessant sein könnte. Die User History, das heißt die Interaktionshistorie eines Nutzers kann jetzt vom Creator und von Moderatoren eingesehen werden. Soll heißen, wenn sich jemand schon mal in der Vergangenheit daneben genommen hat, stehen da zum Beispiel Timeouts drin. Oder da steht drin, was für andere Kommentare diese Person bereits auf dem Kanal verfasst hat. Und ich glaube, das könnte eine sehr, sehr interessante Geschichte werden. Geplant ist das für Anfang Januar. Und sobald wir dann natürlich mehr Infos haben, werdet ihr es hier auf dem Kanal erfahren. Und ja, mal schauen, vielleicht können wir ja auch mal wieder einen Livestream machen. Falls ihr Themen für einen Livestream habt, gerne damit auch in die Kommentare, dann kann ich was vorbereiten. Und ich habe bald Weihnachtszeit, vielleicht können wir ja dann mal an Weihnachten streamen. Ne? Wir gucken einfach mal, was so passiert. Gut, dann, da hat YouTube wieder ganz tief in die KI-Trickkiste gegriffen, so rum. Und zwar, Transkripte werden ja mittlerweile erstellt. Und Transkripte werden auch gelesen, das wissen wir. Das heißt, wenn man zum Beispiel über Dinge spricht, dann erkennt YouTube das. Und dann wird es halt auch für das Ranking benutzt. Wofür es jetzt auch benutzt wird scheinbar ist, wenn man sagt, abonniere den Kanal, dann A, könnt ihr das natürlich tun, falls ihr das noch nicht gemacht habt. Und B, merkt YouTube das, dass das im Transkript steht und wird dann eine Animation abspielen. Und jetzt ist die Frage, funktioniert das nur auf Englisch? Also, wenn ich zum Beispiel sage, subscribe now, oder funktioniert das auch auf anderen Sprachen, wenn ich zum Beispiel sage, abonniere den Kanal. Und das wissen wir leider noch nicht. Wir haben bereits eine Anfrage an YouTube gestellt und noch keine Antwort bekommen. Falls ihr dazu weitere Fragen habt, vielleicht ob das auch mit dem Like-Button funktioniert oder ähnliches, dann gerne mal damit in die Kommentare. Dann werde ich das mal auch mitnehmen. Und ja, das wäre es eigentlich schon gewesen für diese Woche. Es sind wieder sehr, sehr spannende Geschichten, bevor es in die, in Anführungsstrichen, Winterpause geht. Ne? Über Weihnachten passiert ja meistens nicht ganz so viel. Ich danke ganz recht herzlich, dass ihr dabei wart. Es ist mir immer ein richtiges Fest, mit euch hier über YouTube-Themen zu sprechen. Ich hoffe, ihr konntet was mitnehmen. Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns nächste Woche wieder. Bis dahin, macht's gut und haut rein.